Musik Ich bin hier aufgewachsen und ich werde auch hier alt werden. Ich mag dieses wunderschöne Stück Erde und das, was auf ihr wächst. Und wenn du was wirklich magst, dann kümmerst du dich drum. Dann hegst du es und dann pflegst du es. Und du gibst dein Wissen weiter. Das ist Franken, Heimat der Biere. Und ich bin Hans-Josef Ermer, Hopfenbauer und Museumsführer. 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 Vielen Dank.